Wir gehen alle nach unten bitte. Wir kommen bitte alle. Der Hund ist auch vom Bord. Wir kommen bitte alle raus. Da geht's nicht okay, da geht's zum Herren. Kommen ihr bitte, Kinder. Ja, da sind die gleich im Wasser. Kämpfen um ihr Leben. Aber da ist doch kein Spaß mehr. Schmeiß doch mal einen Rettungsring rüber. Der Hund und der Mann. Sie sollen nicht auf die Bänke steigen, weil sie eventuell sonst ins Wasser fallen. Das wäre noch was. Ne? Die haben ja schon eine Frau gerettet mit dem Hund. Aber ich sag mal, wir müssen jetzt noch mal, rettet der jetzt von hier aus? Wir haben eine Erlebnisveranstaltung.